So, grüß eich, servus. Nochmal e neies Video, hab ich mit die Junge aufgenommen, Zipfelschwinge 99, Andi zockt 621. Die junge Buam san noch in der Schul, zocken ab und zu. Und was haben se net gemacht? Ihre Einstellungen haben se net eingestellt, dass man auch ihre Stimm hört. Jetzt hört man nur meine Stimm, das ist natürlich auch ein Witz. Und drum zeig ich euch jetzt einmal, was man da einstellt. Blend euch jetzt mal ein paar Screenshots ein. Zwar Einstellungen, dann Teilen und Übertragung, Einstellungen für Audioaufzeichnung. Da musst du alle Hagel setzen, easy. Und dann kannst du noch Länge vom Videoclip einstellen, also 30 Minuten darf ich dir empfehlen, darf ich euch empfehlen. Und dann kannst, wenn du fertig bist mit dem Spiel, wenn's geil war, einfach auf Share-Tasten drücken. Und schon hast du das Spiel abgespeichert. Und dann ist auch deine Stimme drauf. Und jetzt schaut euch mal das Video, also Endkampf ist halt schon ein wenig cool, weil bloß noch einer da war, wir haben ihn gesucht wie blöd. Der Typ hat sich versteckt. Die junge Grippe haben ihn dann gefunden. Gut. Epischer Sieg. Also viel Spaß. Wo ist einer drin? Warte, komm, komm. Schaffst du ihn? Einer oder was? Alter, hab ihn. Easy kill. Oder Jump Pad. Oder allein oder was? Zwei Mini-Slurpees drin. Im Heisel haben Mini-Slurpees. Let's go, Alter. Da liegen eh da. Ja, der wollt so ein Camperspiel machen. Wenn du laufen gehst, haust die letzte Rampe noch zusammen, gell? Den bauen wir uns da Base. Oder jeder eine einfach. Ich hab Jump Pad, gell? Das ist ein Riesenthema. Pass auf, dass du nicht gesnipert wirst. Es sind bloß noch 14. Sniper hab ich nicht, Alter. Also her bauen wir nimmer, gell? Wo? Wo? Läuft der frei, oder was? Irgendwie. Wo ist der? Wo ist der? Ungefähr hat der Base, oder was? Also da hinten, oh, hinter uns. Jo. Lauf dann hin. Ah, da unten ist er. Ich seh ihn. 35. 35. Oh, jetzt hat er mich getroffen, die Sau, die. Braucht Mini-Slurpees. Komm mal um. Läuft da einer. Ah, die werden angegriffen. Ey, da zum Mini-Slurpees her. Komm um. Komm um, schnell. Oder warte, komm. Mini-Slurpees. Warte noch, warte noch, ich muss mir noch einen großen Slurpee einhauen. Jetzt haben bloß noch acht. Hey, komm schon. Wo denn? Greif mal an, oder was? Wo ist er denn? Wo ist er denn? Ist der heraus oder was? Oder in der Base? Ah, da ist er. Ah, das ist bloß noch. Es sind noch mehrere, es sind noch 80. Noch einer ausgeknockt. Jetzt mal fast oben gehen, Leute. Die heilen sich jetzt. Einer darf von oben gehen. Ja, oben. Schieß rein wie blöd. Ich hab fast kein Muni mehr. Da hinten laufen sie, die laufen in die Zone aus. Bei dem. Wo is er? Bau mir da das Jump Pad auf. Mal hinfliegen irgendwo. Ich hab fast keinen Schuss nimmer. Hab ihn ausgeknockt! Einer is noch. Oder zwei. Ich hab Jump Pad da, gell, wenn's is. Ey, ich brauch Schuss, ich brauch Schuss. Ich flieg schnell runter. Ich flieg runter, ich flieg runter. Ich komm mit dem Jump Pad, Leute. Gebt's mir Schuss, gebt's mir Schuss. Da is noch ein Sniper, goldene. Da liegen eh Rocket Zone Ende. Wo is meine Zone, Leute? Was macht? Was? Jetzt hab ich wieder bloß 55 Schuss. Ich brauch Schuss, wart. Da kriegst du Raketen. Nein, geh mal. Die müssen wir fertig machen. Wo sind die Pisser? Da hinten kämpfen sie noch. Bauen wir sofort eine Base da am Berg oben. Alter, wenn wir das nicht machen, ich hab zwar, aber da ist Base. Haben abgezogen, vor uns. Rocket Launcher rein, wir. Da ist noch einer. Wieso kann ich jetzt nicht bauen? Ich hab noch mehr Jump Pad. Da vorne ist noch eine Base. Ah, der hat auf mich geschossen. Ich weiß nicht von wo. Keine Ahnung. Wo? Wo ist er? Wisst ihr's ja? Hallo, Jump Pad her. Ich flieg mal runter und schau, wen ich seh. Wo ist er nicht? Wo ist die Sau? Wo? Da hinten ist noch eine Base. So im Häusl. Dass er da ist. Wo? Jawohl, Leute. Stark. Easy win, hab ich ja gesagt. Easy win, Alter. Möchtest du noch was sagen, oder? Nicht, oder? Jo. Null, oder?